verlautbart gerade Beef. Unsere Schwänze sind gerade, aber unsere Nasen schief. Und wenn der Türsteher vor dem Club Faxen macht, kriegt er ein paar Flaschen ab. Und das die ganze Nacht, manche werden observiert, manche kommen ins Bunker. Aber wenn sie... Servus meine lieben Freunde, seid gegrüßt zu einem brandneuen Unboxing-Video von mir. Heute stelle ich euch die neue Box von dem guten Herrn Kurdo vor, der heute Release Day feiert mit 11. Stock Sound. Und somit gibt es das Album seit heute auch überall zu kaufen und zu streamen und dementsprechend die Box natürlich auch. Ich würde sagen, ich fange erstmal damit an, euch die Box vorzustellen und danach komme ich dann zu den Inhalten. Also, was man als allererstes, glaube ich, einem direkt ins Auge fällt, es ist keine normale Deluxe-Box, weil er einfach mal einen Fußball in seiner Box hat. Das fällt einem natürlich direkt ins Auge, ist auch Baba gemacht, trotzdem die Box. Hier vorne auf der Hauptseite hätten wir eine 2 stehen in schwarz, Box in schwarz-orange gehalten. Hier vorne mit dem Fußball, hier nochmal eine 2 in orange gehalten. Hier hinten hätten wir den guten Herrn Kurdo, 11. Stock Sound heißt das Album. So sieht die Box aus, wie schon gesagt, orange-schwarz gehalten. Und ich würde sagen, ich fange jetzt einfach mal nacheinander mit den Inhalten an. Erstmal den Kleber hier drum weg. Machen wir das gute Stück mal auf. So. Hole ich mal erstmal die Inhalte jetzt raus. Zu dem Fußball komme ich später. Fange ich erstmal jetzt weiter mit den Stickern an. Erstmal hätten wir einen in schwarz-orange gehaltenen 11. Stock Sound Sticker. So sieht das Ganze aus. Dann hätten wir einen schwarz-weiß gehaltenen Sticker. Wellow, wenn ich das richtig ausgesprochen habe. Das wäre der zweite Sticker. Hier unten steht nochmal die Instagram-Seite von Kurdo und einmal die Instagram-Seite von, ja, kann ich jetzt leider nicht ganz aussprechen, tut mir leid, Zenobit, glaube ich, Zenobit Basil. Könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, tut mir auf jeden Fall leid, wenn ich mich jetzt versprochen habe oder das nicht richtig ausgesprochen habe. An dieser Stelle Grüße gehen raus. Dann komme ich zum dritten Sticker. Von der Straße für die Straße Sticker. Orange, schwarz, weiß gehalten. Auch ein sehr schöner Sticker. Hier hätten wir einen schwarz-orangenen mit der 2. Auch ein sehr schöner Sticker. 4 Baba Sticker kann ich einfach nur sagen. Da werde ich auf jeden Fall Verwendung für finden. Komme ich jetzt zu dem Schlüsselanhänger. Darauf steht überall 11. Stock Sound Kurdo. Ist jetzt kein großer Schlüsselanhänger. Die meisten haben ja so ein breites Knipsteil hier. Das ist eher ein kleiner Schlüsselanhänger. Ne, Schlüsselband ist das, glaube ich, wo man halt hier Schlüssel dran machen kann. Hier vorne, kann man den aufmachen oder nicht? Ja, kann man so aufmachen und sich dann einfach um den Hals hängen. Sehr schön gemacht, gefällt mir auch sehr gut. Das wäre der Schlüsselanhänger. Und dann komme ich jetzt zuallererst zu dem Album. Auf dem Album sind enthalten 14 Tracks und alle ohne Feature, aber auf jeden Fall sehr Baba und krasse Songs dabei, muss ich einfach sagen. Ich habe mir das Album gestern schon gegeben, da ich es vom Kollegen geschickt bekommen habe. Ein sehr krankes Album, einfach kann ich euch nur sagen, Leute. Also holt es euch auf jeden Fall. So. So sieht das Cover aus mit dem guten Herrn.
mache ich das Ganze mal auf für euch. Boah. So sieht das aus von innen. Orange-schwarz gehalten, sehr schön. Schauen wir mal von hinten. Matt schwarz gehalten, auch sehr nice. Komme ich mal zu der Rückseite, zeige ich euch die Tracks mal. So sieht das Ganze von hinten aus, auch orange-schwarz gehalten. Das wäre das Baba-Album von ihnen, 11. Stock Sound. Dann hätten wir hier die EP. Darauf enthalten sind 3 Tracks. Und ich glaube, das Ganze heißt Rein in die Air Max EP. So sieht das aus. Leider wieder in so einem Pappschuber. Aber kann man nichts machen, meine lieben Freunde. Auch matt schwarz gehalten. So sieht das aus. Dann hätten wir noch eine DVD dabei. So sieht die aus. Auch sehr schön gemacht. So sieht das von hinten aus. Und so, wenn man die Disc rausholt. Schwarz-orange gehalten. Sehr schön gemacht. Dann hätten wir nochmal die Instrumentals für alle Newcomer-Rapper, die auf den Beats auch mal abgehen wollen und zeigen wollen, was sie drauf haben. So sieht das aus. Wie gesagt, auf dem Album sind 14 babahafte Tracks drauf. So sieht das Ganze aus. Komme ich jetzt als nächstes zu dem Trikot. Ja, die Qualität fühlt sich auf jeden Fall schon mal sehr krass an, wie man unschwer erkennen kann. Hoffe ich mal, dass ihr das auch seht an den Nähten. Sehr hochwertig verarbeitet. In Größe L hätten wir das Ganze. Zeige ich euch das Trikot erstmal von hinten. Ghetto Nummer 11. Sehr schön gemacht. Schwarz gehalten das Trikot mit oranger Schrift. Sehr nice, auf jeden Fall gefällt mir sehr gut, muss ich sagen. Hier vorne hätten wir nochmal Rellow draufstehen. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. So sieht das Ganze von vorne aus. Dann hätten wir hier nochmal von der Straße für die Straße. Sehr schön gemacht. Kann man sich auf jeden Fall sehr gut anziehen, wenn man unterwegs ist. Für die Schule, für Clubs, für Shisha-Bars, wo auch immer ihr gerade seid. Ist auf jeden Fall sehr tragenswert und sehr empfehlenswert. Also gönnt euch auf jeden Fall die Box. Supportet den guten Herrn. Und ich würde sagen, zum Abschluss jetzt komme ich zu dem babahaften Ball von dem guten Herrn. Da hätten wir ihn. Mal gucken, ob auch ein bisschen Luft drin ist. Auf jeden Fall stabil. Sehr gut Luft drin. Kann man direkt losballern und der neue Champ werden, würde ich mal sagen. Hier hätten wir auch nochmal von der Straße für die Straße draufstehen. Sehr heftiger Ball, gefällt mir sehr gut. Auch eine nice Idee von dem guten Herrn. Werde ich auf jeden Fall Verwendung für finden. Ich bin zwar jetzt nicht so der Fußballspieler, aber ich würde sagen, dank dem Ball von dem guten Herrn werde ich auf jeden Fall ein Champ jetzt. Und mal gucken, vielleicht lade ich auch mal ein Fußballbild, wo ich mit dem Ball kicke, auf meiner Instagram-Seite xphilipp_ nach unten hoch. Ihr könnt mir auch gerne folgen. Und ich würde sagen, das war's auch eigentlich schon mit dem Unboxing. An dieser Stelle gehen Grüße raus an den guten Herrn Kurdo. Ich wünsche ihm alles Gute mit dem Album und viel Erfolg auf jeden Fall. Folgt dem guten Herrn auch auf Instagram. Die Seite verlinke ich euch unten in meiner Beschreibung. Das Album und alles andere findet ihr auch in meiner Beschreibung.
Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir sehr gerne einen Daumen nach oben da, ich würde mich drüber freuen. Vergesst das Abonnieren nicht, falls ihr es noch nicht getan habt. Danke an dieser Stelle voraus. Und ansonsten würde ich sagen, ich wünsche euch was, meine Freunde.